Meine geliebte Urgroßmutter hat bereits in meiner Kindheit mein Urvertrauen gestärkt und zwar mit Hilfe eines Schutzengelgebetes, denn der Schutzengel ist immer an deiner Seite. So, möge dieses Gebet auch dir, deinen Kindern und Enkelkindern ebenfalls helfen, dass alle gut behütet durch das Leben hindurch gehen. Mein lieber Schutzengel, bitte behüte und begleite mich. Ich folge dir. Du bist in meinem Leben willkommen.